Wie jedes Kind in der Stadt Bern lernt schwimmen, soll auch jedes Kind Velo fahren lernen. Und zwar auf spielerischer Art und Weise und in sicherem Rahmen. Das ist mit unserer Veloskill Tour gut möglich. Die hat schon Halt gemacht an vielen Feste in der Stadt Bern. Und es war immer eine Freude, den Kindern zuzuschauen, mit welchem Iver- und Ausdauer sie runde und runde gedreht haben. Und manchmal waren sie fast nicht mehr zu bremsen. Jetzt sind wir mit der Veloskill Schultour unterwegs auf verschiedenen Pausenplätzen in verschiedenen Quartieren. Diese Anlage kann von den Schulen und der Quartierbevölkerung jetzt während der nächsten Woche genutzt werden. Ich wünsche allen Kindern gute Fahrt und viel Spass beim Velofahren.